Jetzt komm, du machst doch wohl keinen Rückzieher. Doch nicht vor der Lady. Wäre ich doch bloß wieder in meinem Käfig mit meinem Spiegel und meinem Glöckchen. Unser Bobo kann nicht fliegen. Mach dir keinen Kopf, Blue, es steckt in deinen Genen. Und wenn unsere federlosen Freunde das können, wie schwer kann's dann sein? Witzig, oder? Ja, witzig. Beim Fliegen kommt es nicht aufs Denken an. Es kommt darauf an, was man hier fühlt. Und wenn du es in dir spürst, dann kannst du fliegen. Ist ganz einfach. Bleib locker. Anlauf, abheben und fliegen. Ach komm schon, na los. Warte. Du kannst das. Ich kann das, ich kann das, ich kann das, ich kann das nicht. Ich darf nicht fliegen. Bin ich tot? Nein, wir leben noch. Von den Machern von Ice Age. Na bitte, Blue, du fliegst. Irgendwie. Nein, nein, Blue. Warte. Entschuldigung, Entschuldigung. Wir werden sterben. RIO Du hast es einfach noch nicht richtig gespürt. Demnächst im Kino.